Geht's. Das Kleiro Trakteurli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Trakteurli. Los geht's! Der Beppi, der Böggi und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Trakteurli. Los geht's! Morgen, Pepe. Morgen, Pauli. Hey, wieso bist du schon auf dem Heimweg? Weisst, wir sind ganz früh unterwegs gsi. Jetzt müssen wir noch bei den Kühen schauen und dann gibt's endlich zum Morgen. Oh, was hättet ihr denn gern? Gar nichts, danke. Wir wollten nur schnell Heu sagen. Wow, das ist cool, aber komm jetzt. Ein bisschen Most, ein Tröpfchen Öl. Also, wenn du das so nett sagst, ein bisschen Most würden wir, glaub ich, schon vertragen. Das habe ich euch doch angesehen. Da, mein grosser Blauer. Dann bauen wir jetzt einen neuen Ententeich. Vorsichtig! Sehr gut. Aber wir müssen noch mehr Bäume draufladen, dass der Bach wirklich ganz gestaut wird, gell? Bitte schön. Volltank, putzt und gestriegelt. Danke, Pepe. Also, jetzt müssen wir aber dringend los. Hab's gut. Du auch, schönen Gell? Es geht nichts über zufriedene Kunden, gell, Beppi? Hä? So komisch. Nicole, hast du das Wasser abgestellt? Tu ihn mal kutzeln. Das ist nicht nett. Dann mach ich's halt. Nein, Uli. Balti. Balti! Oh, mein Gott! Hey, lasst ihr zwei, ihr dürft nicht so faul rumliegen. Wir kommen nie bis zum See führen, wenn ihr nicht rudert. Das mit dem See müssen wir, glaub, vergessen, Balti. Es hat gar kein Wasser mehr. Kein Wasser? Das kann doch gar nicht sein. Es ist einfach abgelaufen. Versickert. Oh, gut. Also dann, bleibt ruhig sitzen. Und ich hole Hilfe. Entschuldigung, ihr Kühe. Ich habe nicht gewusst, dass ihr kein Wasser mehr habt. Ah. Die Wasserzufuhr ist unterbrochen. Ich muss heim schauen, ob es vielleicht dort noch funktioniert. Oh, das ist gar nicht gut. Ich stecke fest. Was sollen wir dann jetzt noch machen? Ich weiss es auch nicht, Nina. Wir könnten über den Schlamm laufen. Wir sind viel leichter als du, Walti. Nein, nein, das dürfen ihr nicht. Sonst sinkt ihr auch noch ein. Ja, du hast recht, Walti. Ich habe, glaube ich, eine bessere Idee. Da kommt auch kein Wasser mehr. Nimmt mich Wunder, wo der Herr Wirz ist. Vielleicht hat er ja so einen Durst gehabt und den ganzen Bach ausgetrunken. Hast du gehört? Der grosse Blau hat gehornt. Sie müssen im hinteren Feld sein. Wieso habe ich die Idee nicht selber gehabt? Manchmal habe ich das Gefühl, unter meinem Hut hätte es noch Sagmen. Ja! Bravo! Gut gemacht, Kinder! Wir holen jetzt gerade Hilfe. Gehen zum Herrn Wirz, der wohnt am nächsten. Und machet! Ich sinke immer tiefer! Wunderbar! Das hebt! Was haben Sie ja gemacht? Was? Ah ja, dem schaffe ich schon den ganzen Tag. Eine 1A-Konstruktion, ein wasserdichter Damm. Ha. Sie haben den Fluss gestaut. Der Fluss? Das ist doch nicht so wichtig. Ich habe jetzt einen schönen Ententeich und ich hoffe, dass da bald viel Entli drin schwimmen. Vielleicht kommen auch Schwäne oder Wildgänse. Aber wegen Ihnen habe ich auf dem ganzen Bauernhof kein Wasser mehr. Das ist doch nicht so wichtig. Sie können von mir ein bisschen nehmen. Ich habe so viel. Ihres Wasser kommt, denke ich, auch von dem Fluss. Was? Oh. Also, das ist nicht gut. Onkel Paul! Onkel Paul! Onkel Paul! Der Balti steckt fest! Er versinkt! Das Boot steckt fest! Der Fluss ist ausgetrocknet! Er hat uns helfen. Oh, langsam, langsam! Der Fluss ist ausgetrocknet! Unser Boot steht im Schlamm! Und jetzt steht der Walti auch im Schlamm! Er versinkt! Oh nein! Kommen die zwei! Steige schnell ein. Paul, Sie sollten ein bisschen pressieren. Mein Damm, er hebt doch nicht so gut, wie ich gedacht habe. Kommt, wir fahren. Oh, das ist, glaube ich, doch nicht so eine gute Idee gewesen, oder? Oh, schnell, Paul! Ich versinke immer mehr! Keine Angst, Walti. Wir holen dich da raus, gell, Rotztraktörli. Los, ich rühre dir das Seil zu und du hebst es. Doch lieber, Walti. Es geht nicht! Wenn ich mich bewege, versinke ich immer mehr! Ich rühre es nochmal. Oh, das rünnt und rünnt. Und wenn der Walti immer noch im Schlamm sitzt, wenn's Wasser kommt, gibt's ja Katastrophe. Ich weiß was. Große Blaue, komm, wir gehen ihn retten. Dann sind wir die Helden vom Tag. Mhm. Hoffentlich funktioniert's. Schnell, Onkel Paul! Ja! Oh, hey! Du hast mich! Bist du bereit, Walti? Gut, ich bin bereit. Los, Traktörli, du musst aber ganz fein ziehen. Oh, vorsichtig, Paul! So ist gut, Traktörli. Langsam und säuferlich. Oh, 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 das Seil verwirrt mich fast. Hast du dich schon ein bisschen bewegt, Walti? Nein, es verreißt mich nur fast. Oh, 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 oh. Gut gemacht, Traktörli. Da bin ich aber froh. Oh, nein, meine Schuhe sind weg. Besser deine Schuhe als du. Habt keine Angst, bleibt ruhig, das Rettungsteam ist da. Wir dürfen keine Zeit verlieren, wir brauchen das Seil und... Herr Walter, das sieht aber überhaupt nicht gefährlich aus. Es war sehr gefährlich, aber ich bin gerettet worden. Und zwar vom Traktörli. Nina und ich haben uns vorher selber gerettet. Ah, das heisst, ich kann gar niemand mehr retten. Tut mir leid, Sie sind spät. Aber ich hätte jetzt gleich noch eine Frage. Wieso sind wir eigentlich stecken geblieben? Ich meine, wo ist der Fluss hin? Herr Wirz, ich glaube, Sie können das erklären. Ja, doch. Also, ich habe einen Teich gebaut als Heim für die kleinen Entli. Und ich habe dafür den Fluss gestaut. Den Fluss gestaut? Sie haben den Fluss gestaut? Etwas Blöds habe ich noch nie gehört. Es war für die Entli. Hm, die flumige Entli. Jetzt wird unser Boot vorgeschwemmt. Und wir kommen nie zum See. Nein, ohne Boot geht das nicht. Herr Wirz, haben Sie nicht ein Boot? Ein Boot? Nein, das ist eine richtige Yacht. Mit Segel und Kabinen und so. Mhm. Ah, ich glaube, ich weiß genau, was Sie meinen. Hört. Wir könnten doch alle zusammen zum See fahren und ein bisschen mit meiner Yacht segeln. Das ist nicht das Gleiche. Und später komme ich und rette euer Boot aus dem Fluss. Was meint ihr? Ja, cool! Kommen Sie, Herr Walti, ziehen Sie Ihre Socken hoch. Wo sind denn auch Ihre Schuhe? Meine Schuhe? Die liegen im Fluss, wegen Ihnen und Ihrem Damm. Auf dem Weg zum See hat es ein prima Schuhgeschäft. Vielleicht könnten wir dort vorbei und ein paar neue posten. Einverstanden. Nach all dieser Aufregung kann ich einen netten, ruhigen Schiffnachmittag gut brauchen. Neue Schuhe auch. Die sind einen Weg abgeschinkt. Oh, danke vielmals, Paul. Und dir auch, Rotztraktörli. Ja, ist gern geschehen, Walti. Puh, ohne euch wär's wirklich kritisch geworden. Ihr zwei, ihr seid wirklich einfach die Besten.